Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weißt es. Also weißt du, de meischte Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Ja, ich verspüre hier eine sehr böse Aura. Und die böse Aura können wir nur mit Feuerwerk bekämpfen. Klimakleber. Das ist ja ein Klimakleber. Ja, damn. Ja, ist gut. Also, 3, 2, 1, los. Oh shit. Scheiße, Alter, ich hab geguckt. The secrets lie in the border fires. Raketenjahr! Plastic stuff. On a gathering storm comes a tall, handsome man in a dusty black coat with a red right hand. Ja, das war das gewesen. Aha. Das ist wirklich schön. Salut zusammen! Sorry. Hey, Alle moin. zusammen. Oh, Hey. Alex! Oh, was habe ich verpasst? Bro, tun meditieren. Meditieren. Komm da zu uns, geh meditieren. Halt. Wie tue ich meditieren? Wer ist das? Wer ist das? Meditation. Das ist die kleine. Kannst du dich mal vorstellen? Ah, Stell dich mal vor. Cabrón, hast du meinen Namen vergessen? Mein Name ist Paco. Hallo, mein Name ist Paco. Paco, nicht die Leute, die zuhören. Wie geht es dir? Bien, bien, ich bin Marisol. Ah, zeig mal, bist du neu? Natürlich Ja, ist bin ich normal. neu. Ah, willkommen in unserer Stadt. Wir machen gerade einen Yoga-Übungskurs für die Meditation, verstehst du? Tut mir sehr leid, aber wir sehen alle so behindert aus. Ja, sie haben gerade auch Raketen in den Arsch bekommen, was denkst du? Ah, okay, das macht Sind wir alles. so ruhig? Sie. Ich sehe. Aber alles gut. Oh, da ist noch einer gekommen. Willst du mitmachen? Ich habe deinen Namen Komm, vergessen. Tut mir Marisol, leid. komm, Marisol. komm neben mir. Marisol, komm, mach einfach mit. No. Komm. Marisol, komm. Komm mal auf die linke Seite. Es tut mir sehr leid, aber mein Niveau ist nicht so tief gesunken wie euch. Oha! Oha. Ja, easy. Oha, fette Ansage gedroppt, yo. Das hat aber Mutter gesagt. Oh, hab ich Mutter gehört. Ich schwöre, es hat Mutter gesagt. Alle gegen Aber sowas von Großmutter ist dann auch Ich gehe nie auf Mama, weil Mama immer gute Frau. Ich gehe immer auf Tante. Tante immer scheiße. Tante, das ist immer scheiße, okay. Das ist, das ist abuelita. Was macht echt der Abuelita. Mira el policía, el mamahuevo. Wer kann hier Spanisch? Wir alle. Claro que Also, sí. cabrón de mierda, du kannst keine Spanisch. Natürlich kann ich Cabrón Spanisch. de mierda. Oye, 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 oye. Die gefällt mir. Abuela. Ja. ¿Dónde es de la leche? Du hablas Das ist con die él, einzige oye. Frau, die mich so beleidigt in dieser Stadt. Die gefällt mir. Die hat das gewisse Etwas. Ja, yo sé que te gusta. Ja, dir gefällt sie dir, das glaube ich. Immer. Immer doch. Die letzte hat dir auch so ein Gesicht verpasst, wie du gerade hast. Darum du sehen so scheiße. Oha. Oha. Oha! Ui. Hat Sie hat schon wieder Mutter gesagt. Beleidigst mich? Schon wieder Mutter, Mann. Schon Headshot. hat schon. Wenn sie nochmal so eine Frechheit, dann stich es ab. Ich schwöre einmal. Wegen eines. Festland sie ab nachher. Du hast noch Raketen kaufen. Deine Chance, Mann. Also Banditen Ja, nachher bin ich die Böse. Aber schau, ich brauche dich nicht. Gib ihr. Aber ich finde dich sehr sympathisch, natürlich. Aber ich will keine Freundin sein oder so, weil du sehen aus. Hure oberflächlich ist sie. Ja. Seid sie zu ihr? Aber bei diesem Hotel warst du etwas anders. Oh, du musst den heiraten. Der hat mal meinen Goldfisch, der hat meinen Goldfisch gerettet.